Umbringen, das ist absolut. Also viele spielen es scheinbar nicht. Natürlich kein Gegner. Mach mal so. Mach mal die Flugparameter. Welcome to the King of Iron Fist Tournament 7. Martial Law. Martial Law? Nummer 4, ja. Das ist doch. Sind wir wieder online. Yay. Volle Lotte sofort, ja. Bevor es vorbei ist. Also im schlimmsten Fall steigen wir um, spielen FIFA und leckt's mir am Arsch. Wo ist das Geld? Get ready for the next battle. Da spielen wir dann zu dritt Pro irgendwas, wie es heißt. Keine Ahnung. Kennt jeder einen Spieler? Also so gut ist der auch nicht. Der war auch der ersten da, null Siege. Null Siege. Ja. Aber 52 Prozent Siegesrate. Spielstatistik. Der hat ja wenigstens da unten schon irgendwas. Also Zweiter, also verloren, gewonnen, verloren, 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 gewonnen, verloren, verloren, verloren. Das kann doch nicht sein. Wir haben einmal verloren. Aber der hat auch null. Ja, wahrscheinlich werden die runtergesetzt, wenn du einmal verloren hast, keine Ahnung. Vielleicht ist das die Streak. Dann hatte die andere jetzt den 14. Sieg in Folge und den ums Arschlecken. Ja. Ja, kommen wir mal gegen, ne? Aha. Alter, was habe ich eigentlich in der ersten Runde gemacht, dass die Alte da so auf die Fresse gekriegt hat plötzlich? Aha, du hast ein Röschen geschmissen. Oder bist du das mit dem Röschen? Dann hast du dir den Charakter jetzt doch auch ausgesucht. Nö, ich hab wieder Mathematik. Ah ja! Uah, uah. Alter, wie blockt man denn? Oh. Ja, tut mir weh. Juhu!